Für das römische Weltreich, krach zusammen! Auf der Stelle! Nicht ich habe mein Reich verraten. Rom hat sich selbst verraten. Es kannte die Wahrheit, aber es wählte die Gewalt. Es kannte die Menschlichkeit, aber es wählte die Tyrannei. Ihr steht vor einem unschbaren Tod. Vor dem Thron römischer Kaiser, deren letzter ich bin. Vor diesem Berg aufgeschichteter Schäden. Diese Ströme von Blut, die auf seinen Stufen dampfen. Die ewigen Katarakte der römischen Macht. Rom ist schwach geworden. Eine taumelnde Greisin, aber seine Schuld ist nicht abgetragen. Über Nacht ist die Zeit angebrochen. Der unnütze Baum wird gefällt. Ich weiß, was ihr unter euren Mänteln verbergt. Welchen Griff eurer Hand jetzt umklammert, aber ihr habt euch geirrt. Nicht ich bin angegriffen. Ich greife euch an. Nicht ich bin angeklagt. Ich klage euch an. Werft euch! Wisst ihr nicht, vor wem ihr steht? Ich habe wissentlich das Flatterland zugrunde gerichtet. Ich breche das Eis, auf dem ihr steht. Ich lege Feuer an eure Mutschen! Tötet mich.